Markus Söder singt im Fernsehen und wird zum musikalischen Minister. Mit 14 Jahren fing er als Schiffsjunge an. Bei Inas Nacht schnappt sich Söder das Mikro, schmettert einen alten Klassiker. Der CSU-Politiker ist für den ein oder anderen kuriosen Auftritt, vor allem auf Social Media, bekannt. Egal ob als Kapitän, mit einem Schokoei mit seinem Gesicht drauf, von seinen Bildern beim oder vom Essen mal ganz zu schweigen, oder passend zur EM als Fan der deutschen Nationalmannschaft. Söder liebt die Inszenierung. Doch jetzt zeigt er noch ein ganz anderes Talent. Denn Söder schlägt sich wacker und beweist, er kann singen. Mit 14 Jahren fing er als Schiffsjunge an. Er war der Jüngste, aber er war schon ein Mann. Lässig trällert er den Freddie Quinn-Klassiker Sie hieß Mary Ann aus den 50er Jahren. Und scheint als bayerischer Minister damit auch in Norddeutschland viele Fans zu gewinnen. Sie nicht low. Mary Ann.